Wenn du eine Läuferin bist, die auch bei widrigsten äußeren Bedingungen gerne abseits von Asphalt in der Natur unterwegs bist, dann habe ich einen Schuh für dich, den Essex Fuji Trabuco in der Gore-Tex-Variante. Er verfügt über ein wasserdichtes und atmungsaktives Obermaterial, das auch bei schlechtem Wetter und vor allem bei Regen Schutz bietet. Verschiedenartige Verstärkung im Vorfuß- sowie im Mittelfußbereich sorgen für guten Halt während der Abrollbewegung. Weitere nützliche Details sind eine festgenähte Zunge, sie bietet dadurch Schutz vor kleinen Steinchen und ähnliches, sowie eine Tasche für die Schnürsenkel. Damit auch die Ferse bei der Landung einen sicheren Halt hat, ist der Schuh mit einer äußeren Fersenspange versorgt. Die Zwischensohle besteht aus Soulite, das hochwertigste Dämpfungsmaterial, das Essex zu bieten hat. Und optimiert wird die Dämpfung durch zusätzliche Gel-Dämpfungselemente, einmal im Vorfußbereich und wie man hier sehr schön sieht, im Fersenbereich. Die Außensohle ist natürlich fürs Gelände konzipiert und bietet guten Grip auf vielen naturbelassenen Untergründen. Dies hier ist übrigens die neutrale Variante. Es gibt den Essex Gel Fuji Trabuco Gore-Tex, aber auch in einer gestützten Version. Und beide könnt ihr in unseren Runners Point Filialen bekommen oder hier im Shop bestellen unter www.runnerspoint.com